And then when your bloodclaat, yuh fi go set mi inna pussy hole. Yeah, fuck you, fucking reggae idiot bitch! Yuh want do? Yuh want bloodclaat cuss? And then even bumboclaat rate yuh, yuh know. Stop speaking that gibberish! Fat bumboclaat pussy hole gyal, yuh know this? Shot inna bumboclaat. Hey, yo, don't touch this. Hey, what's wrong? What's wrong? Jacob here. You know Jacob? Yes. Jacob tells me it wasn't him, but some people he introduced me to have ripped me off big time and put the heat on me. I know they did. All right, all right, all right. A nuh my fault, yuh know, Rasta. A nuh my bloodclaat fault. Well, not your fault. Yuh don't come inna mi face. All right. You better hope Niko can make this right for you then. Or what? Oh, we got a big fucking problem, Rasta. Niko, go do this fool's job for him. Yeah, I got it. Watch mi now. See you later. Watch mi now. Hoi, siehst schon. Ein Rast und eine Furie. Ein tödliches Gemisch. Wo wollt der hin? Do hab ich nicht aufgepasst. Ich glaub, die Rede war von einem alten Krankenhaus. Wieso mal? Ich hab da Tor gepackt. Na gut. Nehmen wir die Kisten. Ein neuer Geschäftswagen. Aber wenn ich mich recht erinnert, dann heißt es jetzt Ärger mit dem alten Krankenhaus. Die Sache stinkt. Und zwar wie Sau. Oh Gott, jetzt fahr ich wieder nochmal. Ich fahr durch wieder. Ab durch die Mitte. Wie schaut das hier? Oh, kein Ärger. Gibt's denn sowas? Das alte Krankenhaus. Wo soll denn das sein? Mir sagt aber was, dass ich vielleicht eine Weste kaufen sollt. Jetzt bin ich da. Und ich muss da mit. Allerdings fahren wir mal schnell beim Waffenhändler vorbei. Schaden tut's ja nicht, gell? Hey, hey, wer ist denn das da? Ein Mopedfahrer. Ab jetzt tot. Schnell mal umschauen. Bissel auftanken. Feel free to browse, buddy. Grüezi, Kumpel. Don't try anything funny. Ich brauch nämlich eine Weste. Eine Weste für den guten Zweck. Und am besten Munition. Für die Schrotflinte. Bald verfügbar. Und dann nehmen wir noch für die da. Ein Molly kostet 500 Dollar. Ja, bist du wahnsinnig? Da werd ich arm. Have a good day, sir. Für 500 Dollar, da kann ich mal kistenweise Schnaps kaufen. Ja, sag mal, dieses verblödete Navi. Da muss ich viere. Das führt mir immer in die Irre, gell? Also ich denke, muss Gas geben. Und es geht wieder um in die Großstadt. Raus aus der Bronx, hinein in die Stadt. Und es ruckelt. Oh, meine Framerate bei 17. Die Performance bei GTA 4 is aa so e Sach, gell? Das hat schon damals geruckelt. Ja, was is denn da los? Geht weg da. Was hat denn das Taxi? Und ich bin immer noch auf der Suche nach dem alten Krankenhaus. Wir müssen ja grad mal hinkommen. Ich bin auf jeden Fall auf dieser Insel. Und ich glaub, es stinkt nach Ärger. Aber richtig. Da her möcht er. This is scale fish, imported straight from Bolivia, manito. Polvo puro, the best, man. You're in America now. The best everything gets made here. If the best stuff got made in Mexico or Colombia or wherever, why do you all run across the border? Tell me that. Ja gut, ich seh's schon. Es wird bleihaltig. Aber richtig. Die werden sich wahrscheinlich net freuen, wenn ich da reinmarschier, oder? Nur wegen diesem scheiß Koks. Wow, schau diese Gegner an. Eine ganze Armee. Aber wir haben vorgesorgt. Halt die Starre, Kumpel. Dann triff ich leichter. In die Nüsse. Ja, und weiter. Ach so, die kommen gar net. Die warten, dass ich reingeh, damit sie mich abknallen können. Okay, Buam, halt dich fest. Geht's denn da rein? Wo? Ach, da oben. Der Lausbur. Oh, Gottes Willen. Diese arme Sau. Ja, die Entfernung. Wer? Ach, ihr da hinten. Ja, so mal. Triff ich gar nicht. Und da liegt er. Jetzt nimm ich meine MP. Wo? Da oben, oder wie? Na. Ja, wer schießt da? Ah, er da hinten. Der schießt auf die Mauer. Mächtig großer Fehler, Kumpel. War der letzte Fehler. Ja, so mal. Diese Ratten. So, mein Kumpel. Bist du schon tot oder lebst du noch? Wie schaut's denn eigentlich aus mit ein bisschen Zunder, ha? Schmeckt das? Da fliegen die Fetzen. Hier. Die macht er ka Satz mea. Wetten. So emol. Da hat er scheinbar in die Hosen geschissen. Moment, meine Pumpgun. Gott sei Dank, Mann, gibt's ne Pumpgun. Hallo Freunde, wo ist das Koks? Der Mann mit dem Koks ist da. Aber keine Gegner. Oh Gott, ich hab's gesehen. Die Saubuam. Fuck you! Hey Kumpel. Wie schaut's denn aus? Oh Gott, die Polizei kommt. Moment. Lass mich schicken. So, mit das Fassel. Das Bierfassel. Ach so, das reißt nicht. Mag nicht. Das Koks, her damit. I've got the stuff. You know where the heat is coming from? I think I getting closer, you know. But there's one more cat mi have to speak to. Shit! Speaking of fucking cops, I think I have company. I gotta go. Der Mann mit dem Koks ist da. Und die Polizei genauso. Zu meinem Verderben. Da ist er schon. Bleib liegen, Bulle. Leben kriegt's mir nie. Bin ein Cop-Killer. Oh Gott, wie komm ich da raus? Ich mein, die bringen mich um. Wieso, mein Bulle? Bist du wahnsinnig? Jetzt muss ich. Da hilft nix, ich muss da vorne raus. Wo sind die alle? Drei Sterne, oh Gott. Moment, ein Medikit. Da komm ich nicht raus, scheiße. Herzinfarkt. Da ist der Ausgang. Oh Gott, sie lauern. Überall. Moment, eine da. Schnell weg da. Alter, gib Gas. Weg das. Auf der Flucht noch einen umgebracht. Ich komm nicht raus. Vorne um mich. Drei Sterne. Das heißt, die Polizisten werden nicht lästig. Ja, was ist denn das da? Eine Gruppe von Kung-Fu-Meistern. So, mal. Hey, Schweinis. So, mal schön. Lauter Wahnsinnige. Gottes Willen. Als hätten die irgendwas ausgefressen. Alter, ich muss weg jetzt. Die erschlagen mich. Die Polizisten haben Blut geleckt. Ja, um Gottes Willen. Verkehrsunfall. In der Innenstadt. Mein Auto ist ziemlich demoliert, tät ich meinen. Ja, scheiße, da komm ich nimmer raus. Ich wart noch. Und ich bin gleich aus dem Radius raus. Ich darf grad keiner mehr kommen. Scheiße, da vorne. Oh Gott, genau neben mir. I lost the heat. Where are you? Chase Point. I'm with some backers there, no I. Get here now, Niko. This be some strange shit. Triff dich mit Jacob. Das war eine knappe Angelegenheit, oder? Da drüben waren schon die Polizisten. Pass auf. Nehmen wir den da. Oh, da schau, da seht das. Da tät ich herschauen. Und, oh. Ein Fahndungsstern. Schnell weg da. Da hab ich wieder am Hals. Jetzt muss ich, was sagt er? Hinter mir. Ich fahr da hinten um mich. Im Eiltempo. Die Brücke. Pass auf. Seht das, da haben wir sie schon. Geh weg da. So, es ist die richtige. Schon, oder? Jetzt werd ich noch diesen Little Jacob treffen. Und dann werd ich Pause machen. Genug Action für heut. What's happening? Like, what's happening? Okay, Jacob. Wer hat den Mann mit dem Koks bestellt? Da bin ich. Jacob, what are you talking about? You know, I think you're smoking too much. Yo, mi think mi know weh di heat a come from, yuh know, King. Hey, Niko. Hey, Jacob. What are you doing here? This is no place for you, Michelle. As it happens, it is. You see, Niko, I have been working for the government. I'm afraid it's my job to watch you. And now I have to ask you for the coke. This is a joke, right? Please, please don't make this harder for me than it already is. Look, they're about to take down Elizabeta. I don't fucking believe this. Listen. I'm sorry it had to be this way, Niko. I'm really sorry. Hey, you know, you could have gone down too, if you weren't so useful. You fucking bitch. Niko. Hold on. Yuh mean fi seh yuh gwine let us off just like that? Nothing naa gwaan? Well, my employers need the help of a guy like Niko. The office is in Algonquin. I'll call you. You know, as and when we need you. The coke, please. Cho, King, mi haffi tell Elizabeth seh she naa get har cocaine, yuh know. Ja gut, das Koks sind wir los. Und diese Michelle ist eine von der Regierung, gell? Dieses Rindviech. Der hat mich dauernd belogen. Ich hätt schon von Anfang an erschießen sollen, oder? Ja gut. Jetzt werd ich auf jeden Fall zu meiner Sozialwohnung fahren. Und eine Pause eiholen. Es regnet nämlich eh schon wieder. Weiter, Kumpel. Meine Sozialwohnung. Die war da gleich ums Eck. Weg das. Da war net. Und da steht immer noch mein heißgeliebter Porsche. Ganz gut. Sag einmal, wie schaut's denn aus mit meinem Kontostand? 23.000. Das geht schon. Ja, sag einmal, tut da mal einer putzen, ha? Wahrscheinlich nicht. So wie's da ausschaut. Wo ich wohn? Da drin, oder? Glaub ich zumindest. Jawohl. Und jetzt werden wir noch speichern. Weg das. Gespeichert haben wir. Und jetzt werden wir uns vor die Mattscheibe setzen und eine Pause eiholen. Und an der Stelle machen wir Pause. Und beim nächsten Mal geht dann genau da weiter. Servus. Yeah. Well, thanks for that. Well, we're straight out of time. See you next time in the men's room. The Men's Room, brought to you by